Servus, ich bin der Rio und heute gibt's wieder Bier. Oh, die schauen schon ganz drüber aus. Brew Age, den glaube ich, kenne ich. Brew Age, New England, IPA, Alpha-Tier. Das ist ganz drüber. Boah, das riecht nach Hopfen hier frisch von der Hopfenernte. Das ist ein, ich möchte jetzt nicht sagen, wie es ausschaut, wird da jemanden zum Arzt schicken. Aber ganz trüb, gelb, hellgelb, extrem feinporiger Schaum. Riecht aber super fruchtig und super hopfig. Zutaten, Gerstenmalz, Hopfen, Haferflocken, Hefe, ein obergäriges Spezialbier, Bodensatzbildung möglich, 5,6 Protz, Brew Age. Das ist ein Österreicher, glaube ich, gell? Das sind diese IPAs, die ich mag. Brew Age GmbH aus Wien. Ganz fruchtig. Amarillo, Sentinel, Citra schmeckt man raus. Mosaik, Malzsorten, Pilsener, Wiener, Münchner Malz. 45 IBUs. Ja, herb ist es. Aber süß, ja. Spritzig. Aber recht viel kann man, glaube ich, nicht trinken davon, was doch sehr intensiv hopfig ist. Das ist ein Bier, das man so einfach genießen muss, aber 5,6% Alkohol könnte man eigentlich vom Alkohol her mehr trinken. Also im Abgang wird es ziemlich trocken oben am Gaumen. Diese Bittere kommt da raus. Das ist ein Bier für ab und zu. Und immer der Geruch erinnert mich an meine Jugend vom Hopfenzupfer. Gut ist, doch, schmeckt. Gutes Bier. Bin gespannt auf die nächsten Biere. Wird's euch. Servus, bis zum nächsten Mal.